Ständig bin ich müde und erschöpft. Es mangelt mir an allem, allem. Oh Gott, oh Gott, die Milz, ich wusste es. Ich kenne keinen Menschen, der weniger krank ist als du. Angst vor den Pockenbarz und Herpes-Sheddo-Cocken. Angst vor Dermatitis, Kräcke, Durchfall und Gastritis. Angst vor Magenschmerzen, diesem Stechen hinterm Herzen, Tinnitus im Innenohr. Wo bleibt die traurige Musik? Mein Kind, es hat ein Mann um dich angehalten und du wirst ihn heiraten. Körper reagieren auf Körper. Wenn du Klinghaut nicht als meinen Ehemann annehmen kannst, dann gehe ich ins Klo. Am siebten Tag wird ihr Zustand unheilbar sein. Das macht mir gar nichts. Doch, nein, doch, nein, doch, nein, doch. Nein, doch, nein, doch, nein, doch. Shhh! Untertitelung des ZDF für funk, 2017